Wir müssen die Gebäude anschauen. Ja? Und da ist die offizielle Geschichte, ein Flugzeug geht in den Nordturm, der stürzt zusammen, ein Flugzeug geht in den Südturm, der stürzt zusammen. Das ist 9/11 for almost everybody. Flugzeug, Flugzeug, Turm, Turm. Das war's. Das ist 9/11. Im Hintergrund gibt es ein drittes Gebäude, das auch zusammengestürzt ist an diesem Tag, das World Trade Center 7, aber in das ist kein Flugzeug reingeflogen. Das heißt, wir haben Flugzeug, Flugzeug, Turm, Turm, Turm. Das ist eine Feinheit, ja? 3 Türme, 2 Flugzeuge.